Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wegen den Rosenkranz der siegreichen Königin, komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme, des unbefleckten Herzens Mariens, deines so sehr geliebten Brot. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme, des unbefleckten Herzens Mariens, deines so sehr geliebten Brot. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme, des unbefleckten Herzens Mariens, deines so sehr geliebten Brot. Am Kreuz, unser Glaube ist am Kreuz, Unsere Hoffnung ist am Kreuz. Unsere Liebe ist am Kreuz. Unser Leben ist am Kreuz. Und unser Sieg ist am Kreuz. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen. Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes. Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns armer Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen. Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes. Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns armer Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen. Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes. Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns armer Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater, Ehre dem Sohn, Ehre dem Heiligen Geist. Durch die unbefleckte Jungfrau, die siegreiche Königin der Welt, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Halleluja. Ave Maria. Es lebe die siegreiche Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreicher König in der Welt. Jungfrau Maria, siegreicher König in der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreicher König in der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreicher König in der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreicher König in der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Zeige jetzt deine Macht. Ehre sei dem Vater, Ehre dem Sohn, Ehre dem Heiligen Geist. Durch die unbefleckte Jungfrau, die siegreicher Königin der Welt, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Halleluja. Ave Maria. Es lebe die siegreicher Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegreicher König in der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreicher König in der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreicher König in der Welt. Jungfrau Maria, siegreicher König in der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreicher König in der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreicher König in der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreicher König in der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Ehre sei dem Vater, Ehre dem Sohn, Ehre dem Heiligen Geist. Durch die unbefleckte Jungfrau, die siegreicher Königin der Welt. Jetzt und in Ewigkeit. Amen. Halleluja. Ave Maria. Es lebe die siegreicher Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegreicher König in der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreicher König in der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreicher König in der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Ehre sei dem Vater, Ehre dem Sohn, Ehre dem Heiligen Geist. Durch die unbefleckte Jungfrau, die siegreicher Königin der Welt. Jetzt und in Ewigkeit. Amen. Halleluja. Ave Maria. Es lebe die siegreicher Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegreicher Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreicher Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreicher Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Siegreicher Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreicher Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. heilig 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 herr gott der herrscheren himmel und erde sind erfüllt von deiner herrlichkeit hosanna in der höhe hochgelobt sei der kommt im namen des herrn hosanna in der höhe heilig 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 herr gott der herrscheren himmel und erde sind erfüllt von deiner herrlichkeit hosanna in der höhe hochgelobt sei der kommt im namen des herrn hosanna in der höhe heilig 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 herr gott der herrscheren himmel und erde sind erfüllt von deiner herrlichkeit hosanna in der höhe hochgelobt sei der der kommt im namen des herrn hosanna in der höhe 28 oktober 1947 bluttränen rosenkranz die stärkste waffe gegen die dämonen der bluttränen rosenkranz ist die stärkste waffe gegen die dämonen mit jeder pelle wird ein teufel ausgetrieben der böse feind flieht wo er gebetet wird worte der lieben mutter gottes im namen des vaters des sohnes und des heiligen geistes amen gekreuzigter jesus zu deinen füßen niedergeworfen opfern wir die auf die bluttränen jener die dich mit inniger teilnehmern der liebe auf deinem so leidensvollen kreuzweg begleitet hat gib o guter meister dass wir die lehren beherzigen die uns die bluttränen deiner heiligsten mutter geben damit wir deinen heiligen willen auf erden so erfüllen dass wir gewürdigt werden dich im himmel die ganze ewigkeit hindurch zu loben und zu preisen amen o jesus schaue auf die bluttränen jener die dich auf erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im himmel o jesus erhöre unsere bitten um die bluttränen deiner heiligsten mutter willen die sie für uns aufopfert o jesus erhöre unsere bitten um die bluttränen deiner heiligsten mutter willen die sie für uns aufopfert o jesus erhöre unsere bitten um die bluttränen deiner heiligsten mutter willen die sie für uns aufopfert o jesus erhöre unsere bitten Um die Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um die Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um die Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. um der bluttränen deiner heiligsten mutter willen wie sie für uns aufopfert wo jesus schaue auf die bluttränen jener die dich auf erden am meisten geliebt und ich am ehemal jesus erhöre unsere bitte um der bluttränen deiner heiligsten mutter willen die sie für uns aufopfert o jesus erhöre unsere bitte um der bluttränen deiner heiligsten mutter willen die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttrennen Deine heiligste Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttrennen Deine heiligste Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttrennen Deine heiligste Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttrennen Deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttrennen Deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, schaue auf die Bluttrennen jener, die dich auf Erdnermeisten geliebt, und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um die Bluttrennen Deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttrennen Deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttrennen Deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttrennen Deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttrennen Deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutterwillen, die sie für uns aufopfert, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutterwillen, die sie für uns aufopfert, O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die Dich auf Erden am meisten geliebt und Dich am innigsten liebt, im Himmel, O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutterwillen, die sie für uns aufopfert, O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutterwillen, die sie für uns aufopfert, O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutterwillen, die sie für uns aufopfert, O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutterwillen, die sie für uns aufopfert, O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutterwillen, die sie für uns aufopfert, O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutterwillen, die sie für uns aufopfert, O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die Dich auf Erden am meisten geliebt und Dich am innigsten liebt, im Himmel, O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutterwillen, die sie für uns aufopfert, O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutterwillen, die sie für uns aufopfert, O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutterwillen, die sie für uns aufopfert, O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutterwillen, die sie für uns aufopfert, O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutterwillen, die sie für uns aufopfert, O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutterwillen, die sie für uns aufopfert, O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutterwillen, die sie für uns aufopfert, O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die Dich auf Erden am meisten geliebt und Dich am innigsten liebt im Himmel, O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutterwillen, die sie für uns aufopfert, O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutterwillen, die sie für uns aufopfert, O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Bluttränen, Deiner heiligsten Mutterwillen, die sie für uns aufopfert, O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutterwillen, die sie für uns aufopfert, O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutterwillen, die sie für uns aufopfert, O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutterwillen, die sie für uns aufopfert, O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Bluttränen Deiner heiligsten Mutterwillen, die sie für uns aufopfert, O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die Dich auf Erden am meisten geliebt und Dich am Innigsten liebt im Himmel, O Jesus, erhöre unsere Bitte um der Bluttrennen Deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte um der Bluttrennen Deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte um der Bluttrennen Deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte um der Bluttrennen Deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte um der Bluttrennen Deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten, um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Maria, Mutter der Liebe, der Schmerzen und der Barmherzigkeit. Wir bitten dich, vereinige deine Bitten mit den Unsrigen, damit Jesus, dein göttlicher Sohn, an dem wir uns wenden, im Namen deiner mütterlichen Bluttränen, unser Flehen erhöre. Und uns mit den Gnaden, die wir erbitten, die Krone des ewigen Lebens gewähren möge. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Uns allen deinen Segen gib.